Hallo und willkommen bei einer neuen Folge meines Bastelkanals. Heute bauen wir ein paar Eckklammern, und zwar, wenn man jetzt irgendwo was zusammenleimen will oder verschrauben etc., macht sich das gar nicht mehr schlecht, wenn man die Dinger einspannen kann. Eigentlich brauchen wir von den Dingern 8 Stück. Wie gesagt, ich baue jetzt hier erstmal eins. Ja, wie gesagt, die anderen habe ich soweit schon fertig. Ich habe das alles gleich mal im einen Ruck zugeschnitten. Ja, und von daher, wie gesagt, sollte das jetzt alles kein großes Problem sein. Ich werde in dem Video jetzt nicht allzu viel erzählen, um genau zu sein, eigentlich gar nichts, weil, ja, wer sowas braucht, der weiß auch entsprechend, wie man sowas zusammenbaut. Das ist jetzt einfach bloß eine kleine Anregung. Wie gesagt, da kann man mal schauen, wie man es macht. Und ja, wie gesagt, bei Fragen gerne in die Kommentare schreiben, und wenn ihr Bock habt, auch gerne ein Like oder ein Abo dalassen. Ja, in dem Sinne wünsche ich euch viel Spaß mit dem Video.